Ein Himbeercroissant. Das habe ich gesehen und auf das habe ich jetzt maximal Lust gehabt. Und ich bin jetzt gespannt, ob ich enttäuscht bin oder ob ich das toll finde. Ich habe das so gesehen und da gedacht, wow, das sieht hure gut aus. I mean, ich habe gedacht, das muss gut sein. Okay. Der Überguss ist schon mal okay. Es ist nicht schlecht, aber ganz ehrlich, es ist ein Berliner in einem Gipfeli und noch ein bisschen Zeugs drüber, das gibt mir ein bisschen Donut-Vibes. Also bös gesagt, ein Berliner mit dem Gipfeli-Teig, nein, lohnt sich nicht. No, irgendwie die Kombination von Gipfeli und nein, ist nicht, nein, kaufe ich nicht mehr. Würde ich nicht empfehlen. Wenn dann kaufst du gerade direkt einen Berliner. Was geil wäre, ein Berliner mit dem Überzug, anstatt Puderzucker. Aber das Gipfeli? Enttäuschung. Das ist jetzt wirklich eine pure Enttäuschung. Schade. Ich esse es gleich, es ist nicht grusig, aber es ist nicht wert. Wie gewisse Typen im Fitness, wenn sie von außen siehst, wow! Mit dem Sixpack alles 10 von 10, ja, bis sie dann auspackst und wirklich kennenlernst und es siehst, dann bist du so, ah, lass sich nicht vom äußeren Schein trügen. Ich glaube, das ist die Message vom heutigen Tag. Nicht vom Äußeren blenden lassen, meine Lieben. Nur wenn etwas schön ist, heisst es nicht, dass sich das lohnt. Na. Ja.